A very good morning. Guten Morgen. And Brother Jan has preached half of my sermon. Bruder Jan hat die Hälfte meiner Predigt erzählt. This morning I'm going to talk about money and not about health. Heute Morgen sprechen wir über Geld und nicht über Gesundheit. I'm sure all of you had a lot of antioxidant. Ich hoffe, dass ihr alle viel Antioxidanten gegessen habt. You know, it's important that we eat right so that we can enjoy the quality of life. Es ist wichtig, dass wir richtig essen, damit wir die Qualität des Lebens auch genießen können. Now this morning I'm going to talk about money. Und heute Morgen sprechen wir über Geld. I had done this, I think, 2 years back. Ich habe das auch 2 Jahre zurück mal gehalten. It comes in 3 parts. Es hat normalerweise 3 Teile. But today we don't have much time. It just be in one session. Aber heute haben wir nicht so viel Zeit. Wir haben nur ein Thema darüber. Now we are all laymen when we talk about the economy. Wenn wir über die Ökonomie sprechen, über die Wirtschaft, sind wir eigentlich alle Laien. And I'll try to explain as simple as possible. Und ich will versuchen, es so einfach wie möglich zu erklären. Because today, how many of us are reading the economic news? Denn wie viele von uns lesen über die Wirtschaft? It's like Greek to us. Es ist wie Griechisch für uns. But you know, we need to know what's happening in the world today. Aber wir müssen wissen, was in der Welt heute passiert. When you look at the world economy, wenn man guckt nach die Weltökonomie, die Wirtschaft, each time we pick up the newspaper, immer wenn man die Zeitung liest, we find that nation is in trouble. Dann sehen wir, dass diese Nation in Schwierigkeiten ist. And then bailout plans come. Bailout means to rescue the economy. Ja, und dann machen sie alle möglichen Pläne, um die Wirtschaft zu retten. And look at the stock markets. Und guckt mal nach die, was war das? Die Aktien, die Börse. Everyone is trading there. Jeder macht dort seine Geschäfte. But then when there are hiccups in the economy, aber dann, wenn es falsch geht in der Wirtschaft, and there's great panic. Dann gibt es viel Panik. And they start dumping their stocks and shares. Und dann wollen sie alle Aktien schnell loswerden. How many of you gone to a stock market? Wie viele sind schon mal in eine Börse gewesen? I have gone. Ich bin dort gewesen. It's like a fish market. Es ist wie ein Fischmarkt. Now here people are making money. Hier verdienen die Menschen Geld. A lot of money. Und sehr viel Geld. And they can also manipulate. Und sie können das auch manipulieren. Especially when you talk about the financial markets. Vor allem wenn man über die finanziellen Märkte spricht. Where you buy currencies. Wo man dann verschiedene Arten, also Wert von Geld If they want to cause kauft. inflation in a particular country, und wenn sie dann Inflation verursachen wollen in ein bestimmtes Land, they can just trade a lot of euros in a day. Dann können sie sehr viele Euros verhandeln in einem Tag, that its value goes down, damit dann die Wert runtergeht. And the central bank has to buy it. Und dann muss die Zentralbank das alles so there are kaufen. Powerful people in the currency markets that are doing this. Also da sind einige mächtige Menschen dort in diesem Markt. But I want to explain to you what is money. Aber ich möchte euch erklären, was Geld eigentlich ist. We have to get our basics right. Wir müssen die Basis richtig bekommen. So if someone should come to you and ask, explain to me, what is money? Wenn jemand zu euch kommen würde und fragen, was ist Geld? I know we will take out our money and say, yeah, this is money. Dann nehmen wir unser Geld hinaus und sagen, ja, das ist Geld. But when you look here, aber wenn ihr hier schaut, what is money? Was ist Geld? Money is primarily a medium of exchange and a proxy store of value. Ja, es ist eigentlich ein Medium, womit man austauschen kann und ja, es hat eine bestimmte Wert. Es ist ein Zeichen von Wert. Abgesprochener Wert. Ja, abgesprochener Wert. Now you shouldn't get confused between money and wealth.
Und jetzt muss man nicht verwirrt werden zwischen Geld und Wert. There are two different things. Das sind zwei verschiedene Dinge. Wealth is an asset-based store of value. Denn die Wert ist basiert auf etwas, was man hat und eine bestimmte Wert hat. So when we talk about destruction of money and destruction of wealth, there are two different things. Also wenn wir reden über den Untergang von Geld und den Untergang von Wert, sind das zwei verschiedene Dinge. Like gold. Wealth? Wohlhaben? Ist das besser? Wohlstand? Ja. Also Like gold, silver, they are wealth. zum Beispiel Gold und Silber sind Beispiele And davon. then we convert this wealth to money so that it can be a medium of exchange. Und dann verändert man dieses Gold in etwas, was man also austauschen kann. Today, unfortunately, we're not carrying gold and silver. Aber heutzutage tragen wir kein Gold und Silber mehr mit uns. Now, I just wanted to explain to you another term called recession. Was ist das, Papa? Die Recession. Okay, Rezession? Niedergang von die Wert. Gibt es da ein bestimmtes Wort? Rezession? Okay. okay, I'll make it easy. It's basically the shortage of money. Es heißt, dass man zu wenig Geld hat. When there's a shortage of money, there's a recession in that particular country. Und wenn es also zu wenig Geld gibt, dann gibt es Rezession. Now, if you are following the economic news, Und wenn ihr die Wirtschaft folgt, they talk about inflation. dann sprechen die über Inflation. It's again the same thing like recession. Und das ist eigentlich auch die Niedergang von das Geld. But they say, no, it's different. But it's not different because they are talking about now price inflation. Aber eigentlich ist das Gleiche, aber sie sprechen dann über Preisinflation. But I'm talking about shortage of money. Aber wir sprechen über ein zu kurz an Geld. Not about price inflation where there is supply and demand. Aber bei Preisinflation hat man Frage und Angebot. Are you with me or getting lost? Ja, versteht ihr? Könnt ihr mich folgen? You know, we need the basics right. Denn die Basis muss stimmen. So now you know what is money, what is wealth. Also nun, ihr wisst, was Geld ist und was Wohlstand ist. So if the amount of money grows faster than the net amount of wealth, Also wenn das totale Geld schneller wächst, dann die Wohlstand added by non-monetary methods, durch falsche Methoden, that is inflation. dann gibt es Inflation. So now, Nicht, ist eigentlich auf eine Weise, die nicht normal ist. Ja, durch Fabriken, wie alles geht. Es hat mehr zu tun mit der Wirtschaft im Geschäft, wie es geht. Mit Frage und Angebot. Now we're trying to understand how the crisis is created in the world economy. Und wir versuchen zu verstehen, warum wir diese Wirtschaftskrise haben in unserer Welt. Now they use a term called contracting. Also sie haben dort ein Wort. You have to put Means- it easier. Sorry? You have to put it easier. Means when they stop printing money, Also wenn sie aufhören, Geld zu drucken, they create a crisis. dann machen sie damit eine Krise. And when they start printing the money again, what we call expanding, they solve the crisis. Und indem sie dann wieder mehr Geld drucken, wird diese Krise gelöst.
So we find that the Federal Reserve Bank of America is in control of money. Und die FR, Federal Reserve Bank in Amerika, die hat die Kontrolle. They can print a lot of money or they can stop printing money. Sie können selbst entscheiden, ob sie mehr Geld drucken oder auch nicht. So they can decide the health of the economy. Also sie können damit praktisch die Gesundheit der Wirtschaft regulieren oder beeinflussen. You know, when there's shortage of euros, do you go and print euros? Wenn es zu wenig Euros gibt, geht ihr dann Euros drucken? We have to send the police. One picture back, please. One picture back. Yeah, thank you. Okay. Okay. And here it's talking about inflation. It says it is economic warfare and more deadly than an invading army because it comes from the enemy within. Und deshalb wird auch gesagt, dass Inflation ist wie eine From inside. Wirtschaftskrieg und es ist tödlicher dann eine Armee, die von außen reinkommt, weil es kommt von einem Feind, die von innen aus funktioniert. So here the FR is very powerful. Die Federal Reserve Bank ist sehr, sehr mächtig. If it wants to cause inflation, it can do that. Wenn eine Inflation verursachen will, kann das machen. Want to create a trade boom, it can do that. Ja, oder dass die Geschäfte, dass die Geschäfte vorangehen, dann können sie das auch beeinflussen. Now this power was given to the people. Und diese Macht lag eigentlich bei das Volk. But this power was taken away way back in 1913. Aber schon in 1913 wurde diese Macht das Volk entnommen. For centuries they fought for this central banking system. Sie haben über Jahrhunderte gestritten, um dieses System in Gange zu kriegen. Now it sounds like it's a government bank because it has the name Federal Reserve Bank of America. Und es klingt, als ob es ein Teil der Regierung von Amerika ist, weil es Federal Reserve Bank von Amerika heißt. But it is a private bank. Aber es ist ein privater Bank. If you read the stockholders who own this Federal Reserve Bank, they're all privateers. Ja, also wenn man guckt, wer alles ein Teil darin hat, das sind alles Privatbankiere. And therefore, with this crisis that is created, we are at the receiving end. Und wir empfangen alles. We, the common people, produce all the food, Das normale Volk, die bringt die Nahrung, all the goods, all die Güter, all the services, all die Dienste werden verleiht. and we, the people, receive Und wir, das Volk, bekommen dafür all the deficits, alle Mangel, all the debts, alle Schulden all the bankruptcies, und alle Bankkollapsen all the unemployment, und Arbeitslosigkeit, all the poverty, all die Armut all the taxes. und alle Steuer. You know, there are three classes of people in the world today. Denn es gibt nur 3 Klassen Menschen in der Welt. First, we have the global elite, the powerful people. Wir haben die global Elite, also die höchste Gruppe. Then we have the enforcement class. Dann gibt es eine Gruppe, die das alles ausführen soll. That's the police and the army Zum and Beispiel die Polizei und die Armee the journalists. und auch die Media. And then we come to the slave class, Und dann bleibt nur die Sklavenklasse noch übrig. like you and me. Das sind du und ich. We are like busy bees. Wir sind wie die Bienen. We work for these two classes. Wir arbeiten für diese beiden But Klassen. yet, our lives are not really good. Und dennoch ist unser Leben nicht wirklich gut. Now, there's always a shortage of money. Es sieht so aus, als ob immer ein Mangel an Geld da ist. Why is it so? Wie kommt das denn?
we find that both husband and wife have to work in order to make ends meet. Ja, und beide Eltern müssen arbeiten gehen, um genug zu verdienen, um überleben zu können. And then the husband has to work overtime. Und dann müssen die Menschen Überstunden arbeiten. Take up part-time jobs. Oder noch einen Part-Time-Job dazu nehmen. And the kids also have to take some part-time jobs. Und die Kinder auch. And there are always shortage of money. Und es gibt immer zu wenig Geld. Now, today I'm not going to talk about taxation. Heute spreche ich nicht über die Steuer. But that's one way of controlling society. Aber das ist eine Weise, wo die Gesellschaft regiert wird. And we cannot be taxed directly. Und wir können nicht direkt wir müssen nicht direkt Steuer But that's bezahlen. what the world follows. Aber das ist das System, was die Welt folgt. So here talking about shortage of money, Also über Mangel an Geld, the psychologists say da sagen die Psychologen, that the biggest cause of quarrel and breakup is because of arguing over money. ja, sie sagen, dass es viel Scheidungen gibt, weil die Menschen sich streiten über Geld. The reason is because we follow what we call a debt money system. Das ist, weil wir ein Schuldengeldsystem folgen. The more money you make, Wie mehr Geld man verdient, you make more money, the more tax you pay. je mehr Steuer musst du You zahlen. can have 2 or 3 jobs. Du kannst 2 oder 3 Arbeitsstellen And you may haben. see your family only after every week or after a month. Und du siehst deine Familie vielleicht nur einmal pro Woche oder pro Monat. You're working very hard round the clock, Du arbeitest fast 24 but you keep Stunden. on paying taxes Aber du bleibst die Steuer bezahlen. because we follow a debt money system. Weil wir ein Schuldengeldsystem folgen. And therefore, there's always debts. Es gibt immer Schulden, Schulden, Schulden. Even the world, when you look at the world, look at various countries, they're in great debt. Wenn man guckt nach die verschiedenen Länder, wie viele sind in Schulden? There is shortage of money. Es gibt einen Mangel an Geld. Now to solve this world economic crisis is very simple. Und um diese Weltkrise, also die Wirtschaftskrise zu beenden, ist sehr einfach. If you really understand the banking system, Wenn man das Banksystem versteht. you know, when I talk about the banking system, Wenn ich spreche über das Banksystem, I'm talking basically those people who own banks. dann geht es um die Menschen, die die Bank besitzen. The system that they operate. Und das System, in dem sie arbeiten, womit sie And I'm not talking arbeiten. against the managers and the workers in the bank. Es geht nicht über die Manager und die Arbeiter, die in der Bank They are sitzen. good people. Das sind gute Menschen. And when I refer to them as banksters, Und wenn ich sie Bankster nenne, so wie Gangster, das ist ein Wortspiel in Englisch, I'm basically talking about the owners of the bank. dann spreche ich über die Besitzer der Bank. Now, the Federal Reserve Bank of America is a very powerful bank. Diese Federal Reserve Bank in Amerika ist sehr mächtig. And it was way back in 1913 that they got that power to print money. Und in 1913 konnten sie selbst ihr Geld drucken. Now, I just want to share with you why America is going in debt every day. Warum geht Amerika jeden Tag tiefer in die Schulden? You know, the US government cannot print its own money. Das ist, weil die amerikanische Regierung sein eigenes Geld nicht drucken kann. So the US government appeals to the Federal Reserve Bank Also of America. sie fragen die Federal Reserve Bank von Amerika They sign their bonds und unterzeichnen dafür. and they say, oh, we want $20 billion Und sie sagen, wir wollen 20.000 Millionen Dollar, to shore up the economy. damit wir die Wirtschaft verbessern. So then the Federal Reserve Bank of America goes to what we call the Department of Printing and Engraving.
Und diese Bank geht dann nach die Abteilung, die verantwortlich ist für das Drucken oder auch um die Münzen zu schlagen. That is where they print money. Dort wird das Geld gemacht, gedruckt. And so they print $20 billion. Und dann haben sie 20 Billionen Dollar. And then they send it back to the Federal Reserve Bank of America. Und die schicken es dann wieder zurück an die Föderalbank von Amerika. And FR gives it to the US government. Und die gibt es dann wieder die Regierung. But then the FR writes a check for the printing cost of the dollars. Aber dann schreiben sie eine Rechnung für die Druckkosten. Now why should the FR give a bill to the US government? Warum gibt diese Föderalbank eine Rechnung an der Regierung? And on top of that, Und darüber hinaus, they lend the dollar to the United States government of America with interest. ja, sie leihen dann praktisch dieses Geld an die Regierung und sie müssen dafür Zinsen zahlen. It's something like this. Es ist ungefähr so. Jan de Groot's family lives here. Also Jan de Groot und seine Familie wohnen hier. He owns this building. Dieses Gebäude gehört ihm. But we ask him to pay rent every month. Aber wir fragen ihn, um jeden Monat Miete zu I zahlen. mean, that's not normal. Das ist nicht normal. And that's one of the major reasons why America is going greater in debt. Und das ist ein der Gründe, warum Amerika immer tiefer in die Schulden sinkt. And you can imagine how much money the Federal Reserve Bank of America is making. Und ihr könnt euch vorstellen, wie viel die Federal Reserve Bank daran verdient. And they have not let off even the printing costs. Und sogar die Druckkosten bringen sie in Rechnung. You know how much does it cost to print this dollar note? Wie viel kostet es dann, um so einen Dollarschein zu For drucken? this $1 note, Für diese 1 Dollar? the cost for paper, ink and design Für Papier und den Ink und dann auch das Entwurf. it costs say around 70 cents. Das kostet Per vielleicht 70 Cent. So it means, now it's here $1. Hier steht 1 Dollar. So still they make a profit of 30 cents, isn't it? Dann verdienen sie noch immer an Zinsen 30 Cent. Because this is 70 cents worth to print it. Weil um es zu drucken ist zum Beispiel 70 Penny, ist das dann eigentlich? So from Cent. $1 they make 30 cents profit. Also von 1 Dollar gibt es dann 0,3, also 30 Cent, From the air, just like that. haben sie daran verdient. Now they want to make more money. Aber jetzt wollen sie noch mehr Geld If you add verdienen. 1 zero after 1, what it becomes? Wenn du noch ein Null zufügst, was hat man dann? A $10 bill. Dann hat man 10 Dollar, So how oder? much profit do they make? Wie viel verdienen sie dann? But before that, if it's a $10 bill, how much would it cost to print a $10 bill? Wie viel kostet es, um ein 10 Dollar Schein Okay, zu same drucken? price, 70 cents. Das ist auch 70 Cent, weil die Papier ist genauso groß. So now you add 1 zero after 1, they make a profit of how much? Und wenn man $10 jetzt... and 30 cents for a $10 note. Okay. No. Or $9 and 30 cents. Ja, Yes. also dann verdienen sie auf ein 10 Dollar Schein verdienen sie 9 And 30 cents. Dollar und 30 Cent. Then you want more money, Dann- add 2 zeros after 1. Und wenn man dann noch 2 Nulle zufügt, So for a $100 note, how much it costs? 70 cents. für einen 100 Dollar Schein bezahlt man für die Druckkosten noch immer 70 Cent. So they're making a lot of money, and on top of that, they're charging interest to the US government. Aber sie rechnen nicht nur die Druckkosten und was es wirklich kostet, sondern auch noch darüber hinaus Zinsen. So it's a very good business. Es ist ein gutes Geschäft, Just by adding zeros after 1. indem sie einfach Nulle zufügen hinter den And 1. that's the reason for centuries they fought
for this central banking system. Und sie haben jahrelang gestritten, um dieses zu ermöglichen, um diese Föderalbank errichten zu können. And all those who were against this banking system, they were on board Titanic. Und diejenigen, die dagegen waren, die waren an Bord von das Titanic-Schiff. And they sank the Titanic for that reason. Und deshalb musste der Titanic sinken, damit diese reichen Leute verschwinden. But you know how the Jesuits work? Ihr wisst, wie die Jesuiten arbeiten. To divert the attention of the world, Um die Aufmerksamkeit der Menschen abzulenken, they made a beautiful movie, a love story on board Titanic. haben sie einen sehr schönen Film gemacht, eine Romanze, eine Liebesgeschichte So the world has forgotten in der the real Titanic. story. Und so hat die Menschheit die wahre Geschichte dahinter And vergessen. therefore, when you look at the newspaper here, just to confirm what I just told you, Und wenn man hier in diese Zeitschrift sieht, here it says government to buy up to $700 billion. Why should the US government buy? hier steht, dass die Regierung muss bis zu 700 Billionen Dollar kaufen, sagt es dort. You know, Warum sollte sie kaufen? during the Civil War, Während die Bürgerkrieg Abraham Lincoln was in conflict with the FR, war Abraham Lincoln in Streit mit die I mean, it was FR-Bank. not yet installed. Es war noch nicht völlig installiert zu diesem And they Zeitpunkt. said, and Abraham Lincoln said, I need money. Und Abraham Lincoln sagte, ich brauche Geld. So the central bank said, no, you need to pay a high interest. Und die zentrale Bank hat dann gesagt, nein, dann musst du viel Zinsen But bezahlen. Abraham Lincoln said, okay, forget about it. I will print my own money. Und Abraham Lincoln hat dann gesagt, vergiss es, ich werde mein eigenes Geld drucken. And it's called the greenbacks. Und das wird also die grüne Scheine So he printed genannt. and he was able to pump money into the war. Und er hat selbst Geld gedruckt und hat das benutzt zu dem Because the Krieg. situation demanded. Denn die Situation hat das einfach benötigt. And therefore when you look today, it's really, the world is in a mess actually. Und heute ist die Welt wirklich in Chaos. You can solve the economy crisis just like this. Die Wirtschaftskrise kann einfach so gelöst werden. Every country throughout its central banking system, every economy will grow nicely. Jedes Land soll einfach diese Föderalbanksysteme wegräumen und dann wird die Wirtschaft wunderbar funktionieren. They make big stories about Greece having problem and Spain and all that. But it's very simple. Kick out the central banking system and the economy will move on. Ja, jetzt reden Sie sehr viel über Griechenland und über Spanien und über die ganzen Probleme dort. Aber wenn Sie einfach das Zentralbanksystem herauswerfen würden, ging das einfach weiter und wären keine Probleme da. Now just to show you how much debt America has. Um zu zeigen, wie viel Schulden Amerika jetzt hat, For $1 million, which is pressed and bound in 1,000 bills, also wenn man $1 Million hat und das ist in 1000 Scheine mit Stapel zusammengepresst. it is 4 inches high. 4 inches, that is 4 inches. ungefähr 10 Zentimeter hoch. And for $1 billion, it becomes 3 feet tall. Und dann $1 Milliarde ist 300 Feet, ungefähr 100 Meter. For $1 trillion, Und 1 Trillion, it is 63 miles high. dann ist das 63 Meilen. Ungefähr 100 Kilometer hoch, die Schulden. And for $30 trillion, pressed and bound in 1,000 bills, is
3,024 kilometers high. Und für 30 Trillionen Dollar sind das ungefähr 3024 Kilometer hoch. Now this is some maybe Schulden. 3 years ago. Das war ungefähr 3 Jahre her. And therefore when you look the distance between the earth and the moon, Und wenn man guckt, was der Abstand ist zwischen unserer Welt und dem Mond, very soon we'll be able to walk to the moon. können wir fast nach dem Mond laufen. You see what's happening? Über die Schulden. The debt is growing more, bigger and bigger. Die Schulden wachsen mehr und mehr. Now talking about the monetary system, Also wenn wir über das Geldsystem sprechen, that's about the money system. When you look at the US Constitution, wenn wir gucken nach der amerikanischen Verfassung, Article 1, Section 8, in Artikel 1 und dann 8. it Teil, begins to coin money. fängt es an mit diesen Worten, das ist nicht drucken, aber das ist Geld zu schlagen. So Stanzen, ja? true money is a metal. Also wahres Geld ist ein Metallstück. It doesn't say to paper money. Es sagt nicht über Papiergeld. Now it tells what metal you should use. Es sagt sogar, was für Metall benutzt werden In soll. Section 10 it says, make anything but gold and silver. In Teil 10 heißt es dann, dass man nichts anderes, dann nur Gold und Silber verwenden sollte. Now your grandparents or great-grandparents had been using gold and silver as money. Eure Großeltern haben Gold und Silber als Geld benutzt. But the more civilized we become, Aber je mehr, was ist das in Deutsch? okay, the more educated we become, Ja, wie mehr unterrichtet, zivilisiert wir werden. we have thrown the gold and silver away. Dann haben wir das Gold und Silber You know, hinausgeschmissen. that is true money. Aber das ist das wahre And Geld. that's another story how the gold and silver disappeared from us. Und das ist noch eine separate Geschichte, wie das verschwunden ist. Therefore, when you look at the Constitution, there's no provision made to print or make paper money. Also in der Verfassung gab es keine Vorsehung, Papiergeld zu drucken. And when you look what Daniel Webster had to tell us, Und wenn wir gucken, was Daniel Webster uns zu sagen hat, of all contrivances, that is a plot for cheating the laboring classes of mankind, none has been more effective than that which deludes them with paper money. von allen Komplotte, wo die arbeitende Klasse der Menschen verstrickt ist oder betrogen ist, ist keine mehr effektiver gewesen, als sie zu verführen mit Papiergeld. And here Alan Greenspan tells us, the former governor of the FR, gold still represents the ultimate form of payment in the world. Und Alan Greenspan sagt, Gold stellt noch immer die schlussendliche Form der Bezahlung dar in der Welt. But today we're talking about what? Bailouts with more papers. Aber jetzt ist es so, dass alles wieder zusammen gelöst wird, praktisch mit mehr Papier. And therefore, when you look at the recent crisis in Greece, they're talking again about bailout with papers. Und auch in Griechenland wird das wieder gemacht. Viel neue Papiergeld wird wieder reingepumpt. And therefore, here Henry Ford tells us, Und deshalb sagt Henry Ford, it is well enough that the people of the nation do not understand our banking and monetary system, for if they did, I believe there would be a revolution before tomorrow morning. ja, er sagt, es ist gut, dass die Menschen der Nation unser Bank- und Geldsystem nicht verstehen. Denn wenn sie es verstehen würden, dann glaube ich, dass es eine Revolution gäbe für morgen früh.
Most of us say, oh, to understand about the money and the economy is too hard. Weil für viele von uns finden es zu schwierig, uns zu beschäftigen mit dieses Thema. And therefore we say, only the experts can explain. Und wir sagen, ja, nur die Experten, die wissen da Bescheid. And therefore they get that power and they can manipulate. Und darum haben sie diese Macht und können uns ganz leicht manipulieren. So to understand more about money, Das Geld besser zu verstehen, you have to go back to Babylon müssen wir zurück nach Babylon and listen to the story of money. und hören nach die Geschichte von Now, das when you look Geld. at Babylon, In Babylon, in earliest times, the economy was purely agriculture. in die frühen Zeiten gab es die Landbau, Agrikultur. So they had their crops, Sie haben ihre Sachen gewachsen im they Garten. had their sheep and calves and all that, Sie hatten Kühe und ihre Kälber und Schafe. and they followed the barter system. Und sie haben Sachen umgewechselt. But eventually they formed and grew cities Aber dann sind sie schlussendlich mehr in Städte under the leadership of zusammengekommen. Nimrod. Unter die Führung von Nimrod. Now in Hebrew verb, it's called marad. In Hebräisch heißt es da Marat. Means a rebel. Das heißt eine Rebelle. So Nimrod represents rebellion. Und er stellt die Rebellion dar. And he was a mighty hunter, Und er war ein mächtiger Jäger. and he protected his people from wild animals. Und er beschützte sein Volk gegen die wilden Tiere. And at the same time, he took away their liberty and freedom. Aber gleichzeitig nahm er ihre Freiheit weg. But he said it's all being done for your good. Aber sagte er, das ist alles für euer Wohl. And as we read on, it says, Nimrod was the chief representative of Lucifer. Und es sagt, Nimrod war der Hauptvertreter von Luzifer oder Satan. And he started the sun worship. Und er fing an mit dieser Sonnenanbetung. But at the same time, he established the economic, civil and social system. Aber gleichzeitig machte er auch die wirtschaftliche, zivile und soziale Systeme. So we find that as cities grew, Und als die Städte gewachsen sind, their occupation changed. dann ist auch ihr Beruf geändert. They didn't have the agriculture occupation. Sie haben nicht nur mehr auf dem Land gearbeitet, They did other business. sie haben andere Geschäfte And so getrieben. they needed now money that will be precious, Und jetzt hatten sie Geld benötigt, protectable, was sicher und geschützt war, and portable. aber auch verschleppt werden Because they konnte. couldn't do now barter system. Weil einfach Tauschsystem war jetzt nicht mehr praktisch. And so they had the first money in gold and silver. Und so machten sie das erste Geld, Gold und Silber. So as the cities grew, their wealth grew. Und als die Städte wachsen, so ist auch ihr Wohlstand gewachsen. So they had lots of money, so they used to keep in the vaults in their house. Sie hatten viel Geld und sie haben das irgendwie versteckt in ihre Häuser. Some dug a hole in the ground and put their money. Manche haben auch ein Loch in die Erde gegraben und haben dort ihr Geld And they aufbewahrt. used to cover it. Und dann haben sie das bedeckt. And these vaults were banks. Und das waren ihre Banken. So their money was held in an inactive state. Also das Geld wurde dort inaktiv aufbewahrt. And when they needed their money again, they used to take out the mud and they make a withdrawal. Und wenn sie das Geld gebraucht haben, dann haben sie das wieder ausgegraben und haben es verwendet. That's how we get the word bank. Und so kriegen wir das Wort Bank. But then Nimrod was a clever man. Aber Nimrod war ganz klug He said, I have a proposal for you. und er hat gesagt, ich habe einen Vorschlag für You know, euch. keeping your money in the house, Wenn ihr das Geld alles im Haus aufbewahrt,
It's not really a safe place. Das ist nicht so sicher. So I will take care of your money. Ich werde mich kümmern um euer Geld. I will keep it in the temple vaults. Ich werde das in die Tempel Now in aufbewahren. those days, the ruler was also a priest. Und in der Zeit war der König war auch der Priester. So the people were very happy Und die Menschen waren froh damit, because they gained two worlds, the material and the spiritual world. denn so hatten sie die materialistische Welt und auch die geistliche Welt kombiniert. So here now, Nimrod had their money where? In the temple vaults. Also ihr Geld war jetzt in der Tempel. But he said, you'll have to pay me a small charge. Aber sagte er, ich kann das nicht umsonst machen, ihr müsst mir ein bisschen dafür bezahlen. So the people were saying, oh, it's okay, it's fine, we will pay you some money Und die Leute sagten, okay, wir werden dir ein bisschen for dafür taking bezahlen, care of our money. dass du dich kümmerst um unser Geld. So now Nimrod was very happy with this idea. Nimrod war sehr glücklich mit dieser Idee. He rubbed his hand with glee. Er hat seine Hände so gerieben. And then he realized that at any given time, the people would not come the next day and withdraw their money. Ja, und er hat festgestellt, dass die meisten Menschen nicht sofort wieder zurückkamen, um ihr Geld zu nehmen. He found that at any given time, 90% of the deposit remained in his bank. Also 90% blieb eigentlich immer bei ihm in der Bank. It's something like this. Es ist ungefähr so. Jan de Groot will say, bring all your money to me, I will take care of your money. Also, stell, dass Jan sagt, bring das ganze Geld hier zu mir. You will not go the next day and say, I want my money back. Und der nächste Tag kommst du nicht zurück und fragst dein Geld wieder But zurück. 10% will come back. Aber 10% der Menschen kommt zurück und braucht sein Geld So wieder. this is what Nimrod realized. 90% will not come back after depositing their money. Ja, hat er gesagt, 90% kommen nicht direkt wieder. And that is what we call the fractional reserve banking system started. Ja, und das ist eigentlich, wie das Banksystem anfing. You know, that's how the banks are operating today. Und das ist genauso, wie die Banken heute noch They're making funktionieren. lots of money from your money. Sie verdienen viel Geld von euer Geld. But of course, they keep 10% reserve in the bank in case that 10% comes to withdraw the next day. Aber ein Teil bleibt immer in der Bank, weil wenn du zurückkommst und willst dein Geld rausziehen, dann muss es ja etwas da But the sein. 90% of that money is given out as loans. Aber 90%, ja, das wird herausgegeben und ausgeliehen. Then now Nimrod had another idea. Und jetzt hatte er noch eine He Idee. looked at some intelligent people. Er hat intelligente Menschen gesehen. He saw that they had a lot of property, Sie hatten viel Landbesitz, but they had no capital, no cash. aber sie hatten kein flüssiges Geld. So he said, okay, now I have a lot of money. Und er hat gesagt, so, jetzt habe ich viel Geld. I can give you this money in order to develop your business. Ich kann dir das Geld leihen, damit ihr euer Geschäft ausbreiten könnt. I'll give it as a loan, Ich leihe das euch, but you'll have to pay me 20%. aber ihr müsst mir dafür 20% bezahlen. So the businessmen were happy. Und die Geschäftsleute waren glücklich. So they said, oh yes, I'll do business and I can pay back that loan. Ja, kein Problem, ich kann ja Geschäfte machen und dann kann ich das auch wieder zurückbezahlen. But Nimrod didn't just give the money like that. Aber Nimrod gab das nicht einfach so. He said, you need to sign a surety bond. Er hat gesagt, ihr müsst dafür unterzeichnen. What if your business crashed tomorrow? Weil wenn morgen dein Geschäft kaputt geht, All pleite the money geht, is gone. dann ist das ganze Geld weg. What do I do? Was soll ich dann tun? So you have to give me a surety. If that should happen, you can have my house.
Also du musst mir eine Sicherheit geben, dass du mir dann dein Haus You can geben have my wirst. land. Und dass ich dein Land bekomme. So therefore, we find that here Nimrod has his gold now. Hier hat Nimrod sein Gold. Not really his gold, the people's gold. Und das war das Gold, was er von den Menschen bekommen hatte. And so he gives out the gold to the merchant. Und er gibt das die Kaufleute. And the merchant gives the money to the contractor who has to build a building. Ja, und er gibt das wieder die Leute, die ausführenden Leute, die zum Beispiel ein Gebäude davon bauen. The merchant has to pay the contractor his salary. Ja, also er muss dafür Salaris bezahlen. So the gold goes from the merchant to the contractor Und so geht das dann von den Kaufleuten wieder nach die and back to Bauleute. whom? Und zurück nach wem? Back to Nimrod. Und wieder zurück nach Nimrod. You see how it goes? Siehst du, wie das geht? Again, Nimrod gives out the money to another businessman, Und dann gibt er das wieder an einen anderen Geschäftsmann. and the gold is away. Und das Gold ist weg. And after a few days, the gold is back in his vault. Und nach einigen Tagen kommt es auch wieder zurück. Now Nimrod started to think. Dann hat er nachgedacht. He said, no, carrying gold around is too dangerous. Er hat gesagt, das ganze Geld zu tragen, das ist zu gefährlich. I need something to represent gold. Ich brauche etwas, womit ich das Gold darstellen kann. So instead of carrying gold, So statt Gold I herumzutragen, will let them carry clay tablets gebe ich sie Tontabletten with my seal on it. mit meinem Siegel darauf. So that when you bring back the clay tablets to me, I will Also- give you your gold. Wenn du die Tontabletten zurückbringst, dann gebe ich dir wieder dein Gold. So now, what was going around now? Also was ging jetzt herum? Clay tablets. Tontabletten gingen jetzt herum. And where was the gold? Und wo war das Gold? The gold remained with Nimrod. Das Gold blieb bei Nimrod. So the business people, the people are carrying what? Clay. Also was tragen die Menschen jetzt herum? Tontabletten. But of course, they get their gold back. Aber natürlich, sie bekommen ihr Gold wieder zurück. But what happened eventually? Aber- Nimrod becomes greedy. Was passiert? Nimrod will immer mehr haben. And he started to produce more clay tablets. Und er produzierte noch mehr Tontabletten. More and more. Mehr und mehr. But his gold never increased. Aber das Gold wurde nicht mehr. Now when you look at the world today, Und wenn wir gucken nach die Welt a heute, country does not just print money like that. ein Land kann nicht einfach so Geld drucken. They have to look at their gold reserves. Sie müssen gucken nach die wirkliche Wert, die sie in Gold besitzen. And according to what amount they have, they can print. Und nach die Wert, die wirkliche Wert, die da ist, in Vergleichnis damit können sie dann Geld drucken. Now we have faith in our government, Wir haben jetzt Glauben in unsere and we Regierungen presume they have enough gold. und wir glauben, dass sie genügend Gold haben. But how do you know they have enough gold? Aber wie wisst ihr You're not das? allowed to go and see the gold reserves. Ihr könnt nicht die Goldreserven euch So anschauen. it's a matter of faith. Es ist also eine Sache von Glaube. So therefore, this Nimrod system is still prevalent today Und dieses System gibt es heute noch. because we have faith in this system. Denn wir haben noch immer Glaube an dieses System. But finally, they realized their gold receipts weren't worth the mud they were made of. Aber schlussendlich haben die Menschen sich realisiert, dass die vertretenden Tontabletten nicht so viel wert waren als das wirkliche Geld, das Gold, was sie vorher hatten. And we find the first economic crash came. Und da kam die erste Wirtschaftskrise. And the nation was forced back to an acknowledgement of basic reality that gold is gold, dirt is dirt, 2 plus 2 is equal to 4. Ja, und die Nation war gezwungen,
um wieder zu erkennen, also dass die Basisrealität so ist, dass Gold Gold ist und Schmutz ist Schmutz und 2 plus 2 ist 4. And that there is an immutable law of nature which says that there is no such thing as something for nothing. Und dass es ein unveränderliches Gesetz gibt der Natur, die sagt, dass es nicht so etwas gibt als etwas für nichts. And therefore, when you look today, Und is there a difference between the clay tablet and our paper money? Und deshalb, wenn wir das anschauen, gibt es wirklich einen Unterschied zwischen die Tontabletten damals und unser Papiergeld heute. You know, there's a story about why we cannot go back to the bank and get our gold. Es gibt eine Geschichte dahinter, warum wir nicht zurückgehen können, um unser Gold In zurückzubekommen. 1934, it was taken away from the dollar note. In 1934. In 1934. If you look at the currencies before 1934, Wenn man guckt vor dieser Zeit, it 1934, says right at the bottom here, dann sagte es unten auf einen Dollarschein, to pay you in gold or silver. ich verspreche dir, so und so viel zurückzuzahlen in Gold oder Silber. So this is not money, it's a promissory note. Dies ist nur eine Verheißung. It's a promise. Es ist ein Versprechen. So when I go back to the bank and give to the bank, Also wenn ich zurückgehe zur Bank und ich gebe diesen Schein, they should give me back my gold. dann sollten sie mir mein Gold Worth zurückgeben, $1. was so viel Wert hat als $1. But after 1934, they have made us to believe that this is money. Aber nach 1934 lassen sie uns noch immer glauben, dass das Geld ist. And today we'll do anything for money. Und heute tun wir alles, um Geld zu In bekommen. the world, they're killing people for money. In die Welt töten sie Leute, um Geld zu They're bekommen. robbing the banks for money. Und sie rauben die Banken aus But this is not für money. Geld. Aber das ist nicht Geld, This is paper. das ist Papier. Wirkliches Geld ist das nicht. So unfortunately, the lessons contained in Babylon's traumatic economic collapse went unheeded by those who experience it and by future generations. Also unglücklicherweise wurden die Lektionen in die traumatische Wirtschaftskrise von Babylon wurde nicht ernst genommen durch diejenigen, die es erfahren hatten und auch durch zukünftige Generationen. The lessons written by the Babylonians more than 4,000 years ago have never really been learned. Also die Lektionen, die durch die Babylonier geschrieben wurden, mehr als 4000 Jahre her, sind noch immer nicht gelernt. And therefore, because we have the faith in this system, Weil wir Glaube haben an dieses System, the money system is still going on. darum geht es noch immer weiter. But very soon there is going to be a crash. Aber bald wird es eine Krise geben, And where the Church of Rome will step in wo die Kirche von Rom eintreten wird and take over the world economy. und die Weltwirtschaft übernimmt. Now the Church of Rome is a rich church. Das ist eine reiche Kirche. And she made a statement saying that she can feed the world for the next 20 years. Sie sagte, dass sie die Welt für die nächsten 20 Jahre Essen geben könnte, ernähren könnte. So therefore, one fine morning, Also eine Morgen you can get up, go to the computer and check your account. könnt ihr aufwachen und gucken nach eurer Rechnung in der Bank Everything is disappeared. und alles ist weg. All your hard-earned money Alle schwer erarbeitetes Geld will ist just weg. disappear like this. Kann einfach so verschwinden. A friend of mine in Australia lost $300,000. Ja, ein Freund von mir in Australien ist 300.000 verloren. And the bank said, don't worry, we'll pay your money back. Und der Bank sagte, keine Sorge, wir werden dir das Geld zurückbezahlen. And he's waiting still, till today he's waiting. Bis heute wartet er noch darauf. But that will not come back to Es him. wird nicht zurückkommen.
And let's listen what Ellen White has to tell us in the end of time. Was Ellen White sagt in die letzte Zeit. She says, while the rich man is looking forward to years of enjoyment, Ja, während der reiche Mann vorausschaut auf Jahre von Vergnügen, the Lord is making far different plans. macht der Herr ganz andere Pläne. In one moment, In einem Moment, that which he has toiled through his whole life to secure becomes what? Worthless to him. ja, dann wird, wofür er das ganze Leben gearbeitet hat, auf einmal wertlos. You know, we are all working very hard because Wir we earn money. Wir arbeiten alle ganz hart, um Geld zu I verdienen. mean, it's not wrong to earn money. Und es ist nicht falsch, Geld zu verdienen. You can do a lot of things with money, Man kann mit Geld viel tun, but most of us do it for ourselves. aber viele tun es für sich selbst. We need to do it for the Lord. Aber wir müssen das für den Herrn tun. And another quotation from Ellen White, Und in ein anderes Zitat sagt sie, she says, for the sake of making money, um Geld zu machen, many divorce themselves from God dafür scheiden vielen sich von Gott and ignore their eternal interests. und ignorieren dafür ihre ewigen Interessen. And therefore, we need to have our priorities right. Und darum müssen wir die Prioritäten gut beachten. For here it says, for the love of money is the root of all evil, Es sagt, die Liebe zu Geld ist die Wurzel von allem Böse. which while some coveted after, Ja, und einige trachten they danach have erred from the faith, und sind dabei abgeirrt vom Glauben and pierced themselves through with many und sorrows. haben sich durchbohrt durch viele Sorgen. You know, money can do a lot of things, Geld kann viel tun, but if your priorities are not correct, aber wenn die Prioritäten they nicht can richtig sind, cause many sorrows. können sie viele Sorgen auslösen. Now, there's some biblical examples that I've put them up over here. Da sind einige biblische Beispiele davon. People who had lots of money, Menschen, die Geld hatten, but viel didn't Geld. use the money in the right manner. This is wrong. Also die das in die falsche Weise umsetzten. For example, like Nabal. Nabal zum He didn't pay Beispiel. his workers. Er hat seine Arbeiter gar nicht bezahlt. Then the rich young ruler. Und die reiche junge Mann, die zu Jesus I kam, mean, he loved his money more than eternal life. er liebte sein Geld mehr als das ewige Leben. And the people in Laodicea, Die Menschen in Laodicea, they were rich, sie waren reich, but spiritually poor. aber geistlich arm. Balaam, Biliam, he was a lover of money. er liebte das Geld. And Delilah, she loved money more than her husband, Samson. Delilah hat das Geld mehr geliebt wie Simson. Haman wanted to destroy the children of Israel Haman wollte die Kinder Israels vernichten. and to gain money. Und wollte... He would give the money to the king. And then we have Gehazi, Und wir haben Gehasi. who also loved money. Er liebte auch das Geld. Then soldiers after the resurrection of Jesus Christ were given money to give Ja. wrong information. Und die Soldaten nach der Auferstehung Jesus, die haben Geld bekommen, um Lügen zu verbreiten. Judas betrayed Jesus for how many? For 30 silver. Ja, Judas hat Jesus And that was the price. verraten für that was- 30 Silberstücke. And that was the price of a male slave. Das war ein Preis für ein männlicher Sklave. Then the Jews in the temple doing business, selling their products at high prices. Dann die Juden in die Tempel, die ihre Produkte für ganz hohe Preise verkauften. Then we have Ananias and Sapphira, Und Ananias und Sapphira, who sold their property and said, "Oh, we have given everything for the Lord's work." die ihr Land verkauft hatten und sagten, wir haben alles für den Herrn gegeben. But that was a lie. Aber das war eine Lüge. Then we have the leaders, prophets and priests doing wrong for money.
Dann sagt die Bibel, dass Leiter und Propheten und Priester falsche Dinge taten für Geld. Now the devil can make you rich. Der Teufel kann dich reich machen. Look at the Church of Rome. It's a rich church. Und guck nach die Kirche von Rom. Es ist eine reiche Kirche. But how is she using her money? Aber wie benutzt sie das Most of Geld? the money have been invested in what? In pharmaceutical companies, Vieles ist investiert in die in Pharmaindustrie factories that make weapons for war. und um Waffen zu machen. You know, that's not the right way to use money. Das ist nicht die richtige Weise, um das Geld zu benutzen. And people who are connected with her have become rich. Ja, und die Kaufleute, die mit ihr Geschäfte machen, sind reich geworden. You know, we need people who will use their money for the Lord's work. Wir brauchen Menschen, die die Mittel einsetzen für Gottes Werk. Now here John Wesley tells us, when I have money, I get rid of it quickly, lest it find a way into my heart. John Wesley sagte, wenn ich Geld habe, dann will ich das loswerden, dass es nicht einen Weg in meinem Herzen And findet. that's very true. Und das stimmt. And they who are of the opinion that money will do everything may very well be suspected to do everything for money. Also diejenigen, die die Meinung sind, dass Geld alles tun kann, können auch also verdacht werden, dass sie alles für Geld tun würden. Now, is it a sin to be rich or earn money? Ist es dann eine Sünde, um reich zu sein und Geld zu verdienen? No. Nein. I mean, you can do a lot of things with money. Man kann vieles Gutes auch damit tun. For the Lord's work, we need money. Und auch Gottes Werk braucht Mittel, braucht Geld. Now, if you look in Proverbs chapter 10, In verse Sprüche 4, 10, Vers 4 heißt it es, says, diligent work makes rich. dass eifrige Arbeit reich macht. And then in Proverbs 10:22, Und auch in Sprüche 10, Vers 22 says, heißt es, the blessing of the Lord, it maketh rich, and he added what? No sorrow with it. dass der Segen des Herrn reich macht und dass er keine Sorgen daran zufügt. I have come across many rich people. Ich habe viele Reiche noch getroffen. I mean, my country is poor, Mein Land ist arm, but the disparity between the rich and poor is growing wider. aber das Unterschied zwischen reich und arm wird immer größer. There's a lot of black money in my Es gibt country. ganz viel schwarzes Geld. But I was surprised to see a very expensive car in my Aber country. ich habe ein sehr teures Auto in meinem Land gesehen. I have not seen in Europe yet. Und das ist noch nie einmal habe ich das in Europa gesehen. The car length was from this wall, maybe till there. So lange, von hier bis der Wand, so lange war das It Auto. was so broad. Und ganz breit. And it was a black Rolls Royce. Ein schwarzer Rolls-Royce war das. And as he applied the brake, you can see the car going like this. Und- So comfortable. Und das Auto hat ganz viel Federung. Also das ist ganz bequem. But if we should meet that man there, I'm sure he's not really a happy man. Aber wenn wir wirklich diesen Menschen begegnen, dann sind sie nicht immer glücklich. He'll be worried. What if someone scratches his car? Aber sie haben Sorge, was wenn jemand mein Auto einen Kratzer He'll be draufsetzt? worried about his money in the bank. Und er macht sich Sorgen über das Geld in der Bank. What if the bank crashes? Was, wenn der Bank einstürzt? What if the thief breaks into his house? Was, wenn der Dieb das stiehlt? So there are many rich people, but down deep they are sad people Ja, sie sind traurig, because they do not know Christ. denn sie kennen Christus nicht. Now there are some rich people in the Bible who are faithful to the Lord. In die Bibel wird auch erzählt über viele verschiedene Menschen, die sehr reich waren, Like- aber treu. Abraham, Isaac, Joseph, Job, Boaz, Zacchaeus, and even Jesus Christ. Also Abraham, Isaac, Josef, Job, Boas, Hiob, Boas, Zachäus und auch Jesus. So there's nothing wrong to be rich. Es ist nicht falsch, um reich zu sein. But here in Matthew 6:19 it says, lay not up for yourselves
treasures upon earth. Aber in Matthäus 6, Vers 19 heißt es, dass wir keine Schätze für uns selbst auf die Erde sammeln sollen. That they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God, who giveth us what? Richly all things to enjoy. Ja, und in 1. Timotheus 6, Vers 17 heißt es, dass sie nicht stolz seien, auch nicht hoffen auf den unsicheren Reichtum, sondern auf Gott, der uns alles reichlich darbietet, es zu genießen. That they do good, that they be rich in good works, ready to distribute, willing to communicate, laying up in store for themselves a good foundation against the time to come, that they may lay hold on eternal life. Dass sie Gutes tun, reich werden an guten Werken, gerne geben, behilflich seien, sich selbst einen Schatz sammeln als guten Grund für die Zukunft, damit sie das wahre Leben ergreifen. Das Englische sagt, das ewige Leben ergreifen. Now we need to give an account to God how we use our money. Wir haben Verantwortung an Gott abzulegen, wie wir unser Geld verwenden. Now we know the story about the parable of the Wir talents. kennen die Gleichnis von den Talenten. We have to give an account to God. Wir müssen Gott davon Rechenschaft geben. Now, how we can use our money? Wie benutzen wir unser Geld? Now, if you look in Exodus chapter 30, verse 15 and 16, it talks about the atonement money. In Exodus 30, Vers 15 und 16, da bezahlten die Israeliten das Sühnungsgeld. Then again in Numbers 3, 38 to 51, tribute for the temple. Und in 4. Mose 3, Vers 38 wurde auch Hauptgeld bezahlt an And den even Tempel. Jesus paid tax. Und auch Jesus hat Steuer But bezahlt. he didn't have money, but he performed a miracle. Und er tat ein Wunder And he asked Peter to go and fish. und sagte zu Petrus, gehe fischen. And the first fish he caught, he opened the mouth, he found the money there. Und der erste Fisch, den er gefangen hat, da war ein Geldstück drin. Next we have to give our tithes and offerings to the Lord. Wir müssen unsere Zehnten und Gaben dem Herrn geben. And in Chronicles 24, 5, 11 and 14, it says people give money for the restoration of God's house. Und auch in 2. Chroniker sehen wir, dass die Menschen Geld gaben, um Gottes Haus zu wiederherzustellen. And then here also the widow with her 2 mites, she gave everything to the Lord. Ja, und diese Witwe, die die paar Pfennige gab, sie hat alles dem Herrn gegeben, was sie hatte. Then the Philippians who gave money to Paul. Und auch die For his ministry Philipper work. haben Paulus unterstützt in seinem Missionsdienst. And here in Ephesians 5, 1 and 2, it talks about Jesus Christ who laid aside his kingly robe and came to take the place of a servant. Ja, und in Epheser 5, Vers 1 und 2 heißt es, dass Christus gekommen ist, um sich selbst als ein Opfer darzugeben. So also we need to make that sacrifice. Und wir müssen auch dieses Opfer darbringen an Gott. And then in Acts chapter 4, 34 to 37, Und in Apostelgeschichte 4 heißt es, we find that the multitudes sold their possessions, sold their lands, and brought the money and laid them at the apostles' feet for the ministry work. waren Menschen, die ihr Land und auch ihr Haus verkauften, und das Geld wurde die Apostel gebracht, um das Werk des Herrn voranzutreiben. So therefore, we need to give money for the Lord's work. Deshalb geben wir für das Werk des Herrn. Let us not think that the banks will never collapse. Lass uns nicht denken, dass es mit unseren Banken alles in Ordnung kommt. Let us make use of our money, Aber lasst uns unser Geld benutzen, because we know that time is running short. denn wir wissen, dass die Zeit kurz ist. At any moment, the economy can collapse, Jedes Moment kann die Wirtschaft einstürzen and many will die with their money. und viele werden sterben mit ihrem Geld. I'm not saying that the bank is not really useful, Ich sage nicht, dass man die Bank gar nicht
benutzen It's kann. good for transactions. Für bestimmte Transaktionen ist es gut. But let us put our money in the Lord's bank. Aber lasst uns vor allem unser Geld in Gottes Bank And aufbewahren. God bless you. Möge Gott euch segnen. Thank you. We have something in England called quantitative easing, where they print more money. What would be the result of that? Is it that there's more money than the gold? Inflation. But who prints that? That's the Bank of England. Yes. Now, Bank of England is a private bank. It's just by the name Bank of England, we think it's a government-owned bank, but it's not. So, the more money they print, the danger of reaching inflation is very high. Also sie sagt, die Bank von England, das ist aber auch eine Privatbank, die drucken auch extra Geld in England. Aber das Resultat davon kann also auch Inflation sein. Die Chance auf jeden Fall ist darauf sehr hoch. See, the less the bank prints money, the more trade they do, that gives a nation a healthy economy. You cannot just print money like that. Also einfach Geld zu drucken, das gibt keine gesunde Wirtschaft. Ich habe auch noch eine Frage, wo findet man das Nimrod? Nimrod der erste Banker war? He said, where did you find it that Nimrod was the first banker? Where did you get this information? He's asking. Oh, I have a book. I got it in Australia. Ich habe ein Buch, worin das beschrieben ist. So there are two economists Es gibt zwei Wirtschaftsexperten, who are studying about the origin of the banking and monetary system. die studierten über den Anfang von dieses ganze Bank- und Geldsystem. I mean, the Bible does not really pinpoint exactly how all this started. Denn die Bibel zeigt das nicht. Because if you look in world history, Aber wenn man guckt in die Weltgeschichte, you must have come across this name Gilgamesh. Have you come across? habt ihr Gilgamesh, diesen Namen Yes. gehört? That they refer to Nimrod. Und Gilgamesh ist eigentlich ein Synonym für Nimrod. So based on that, they discovered this. Und so haben sie das entdeckt.